그래서 오늘 제가 드리고 싶은 말씀의 주제는 뭘까요? Daher mein Thema lautet, was? 우리의 선택은 Unsere Entscheidung 또는 나의 선택은 oder meine Entscheidung, das ist unser heutiges Thema. 이라고 제목을 잡았어요. So habe ich heutiges Thema bestimmt. 그럼 나라면 어떻게 할까? Was hätte ich getan? 어떤 사람은 우리의 인생을 BCD라고 얘기한 사람이 있었어요. Und jemand sagt, unser Leben können wir als B, C, D definieren. B는 영어라서 독일어로 해주세요. 네. B는 birth, B bedeutet ja Birth, also Geburt. BCD의 D는 death. Und D ist ja halt der Tod, Death. 그러니까 출생과 죽음 사이에는 C, choice가 있어요. Zwischen Geburt und Tod liegen nur noch viele Entscheidungen. 우리가 태어난 것을 자기 마음대로 태어난 사람이 있어요. Und hat jemand sich dafür freiwillig entschieden, hier geboren zu 사람이 werden? 죽을 때 내 마음대로 죽는 사람이 Und 있습니까? hat jemand sich auch freiwillig gestimmt, wann ich sterben soll? 없어요. 그러나 Nein, keiner. 태어나서 죽을 때까지 하는 모든 삶은 선택을 해야 돼. Also wenn wir geboren werden, bis zu dem Zeitpunkt, wo wir sterben, wir müssen ständig eine Entscheidung treffen. 접어놓으시고 Bitte legen Sie hier Lesezeichen. 시편 119편을 찾겠습니다. Wir gehen zu Psalm 119, Vers 169. 169절을 제가 읽겠습니다. Werde ich vorlesen. 여호와여 나의 부르짖음이 주의 앞에 이르게 하시고 주의 말씀대로 나를 깨닫게 하소서. 나의 간구가 주의 앞에 달하게 하시고 주의 말씀대로 나를 건지소서. 우리가 세상을 살아갈 때 어떤 일을 결정해야 될 때가 있으면은 반드시 말씀에 물어봐야 돼요. Also wenn wir während unseres Lebens irgendeine Entscheidung treffen müssen, vor der Entscheidung stehen, dann müssen wir erstmal das Wort fragen. 그런데 우리가 말씀의 내용을 아직 완전히 잘 모를 수도 있고 Aber es kann ja zum Beispiel sein, dass wir auch nicht so tiefe Kenntnisse haben über die Bibel. 그럴 때는 어떻게 해야 되겠습니까? Was sollen wir dann machen in der Situation? 내가 진학 문제를 생각한다든지 Ich weiß nicht, in welche Uni ich gehen soll. 결혼 문제를 Ich weiß nicht, wen 생각한다든지 ich heiraten soll. 그때 어떻게 해야 돼요? Was sollen wir dann machen? 내 마음대로 그냥 아무렇게나 정해도 되는 겁니까? Soll ich irgendwie nach unserem Belieben was entscheiden? 그렇지가 않아요. Nein, so ist es nicht. 먼저 대신 선배님들한테 상의를 하거나 Sind ja auch unsere Vorgänger. 그래도 안 되면 목사님과 상담을 Auch 하거나 wenn wir keine Antwort mit unserem Vorgänger finden, sollten wir Beratung haben mit den Pastoren. 결국은 하나님 말씀대로 해야 돼요. Aber letztendlich das Wichtigste ist, dass wir nach der Bibel handeln. 선생님이 아이들하고 머릿돌 공부를 했는데 마침 누가복음 16장에 나오는 부자와 거지 나사로 그게 머릿돌의 제목이었어요. Also ich nenne mal jetzt ein Beispiel. Ein Sonntagsschullehrer, er hat ja Eckstein gemacht, das Lehrmaterial, und es ging um Lukas Kapitel 16, der reiche Mann und Lazarus. 그 내용 다 아시죠? Und Sie kennen alle diese Geschichte, oder? 그래서 선생님이 물어봤어 Und der 아이들에게 Lehrer hat dann die Schüler gefragt, 어린 여러분, ihr liebe Kinder, 여러분은 나중에 커서 그 부자가 되고 싶어요? 거지 나사로가 되고 싶어요? 하고 물었어요. was möchtet ihr werden? Möchtet ihr der reiche Mann sein oder möchtet ihr der Bettler Lazarus sein? 그 똘똘한 녀석이 손을 들었어. Und dann ein intelligenter Schüler, er hat sich gemeldet. 선생님, 저는요 할렐루야. 세상에 사는 동안에는 부자가 되고 싶고요. Während ich dieser Welt lebe, 죽어서는 거지 나사로가 되고 싶어요. möchte ich natürlich der reiche Mann sein, aber nach dem Tod möchte ich der Lazarus werden. 그건 가능해요, Es 불가능해요? ist möglich oder unmöglich? 그건 불가능해요. Nein, es ist unmöglich. 그러니까 예수님을 사랑하고 세상을 사랑할 수는 없어요. 동시에 Also, 사랑할 수는 없어요. Gleichzeitige Liebe zu Jesus und zu der Welt, das kann ja nicht bestehen. 세상을 사랑하면 예수님을 사랑할 수 없어요. Und wenn man die Welt liebt, kann man nicht den Jesus lieben. 예수님을 사랑하면 이 죄악된 세상을 사랑할 수가 없어요. Und wenn man Jesus tatsächlich liebt, kann man nicht die sündhafte Welt lieben. 그래서 우리가 하나님과 재물을 겸하여 섬길 수 없느니라 그런 말씀을 하죠. Daher ist die Kernaussage hier, wir können den Herrn und das Geld oder Materialien nicht beidseitig, also gleichzeitig dienen.
그러니까 우리는 하나를 택해야 되는 거예요. 하나를. Deswegen müssen wir entweder oder, also auf das ein entscheiden. 부자가 되고 천국도 가고 그다음에 세상도 사랑하고 주님도 사랑하고 이랬으면 얼마나 좋겠어요. Und dass wir der reiche Mann sind und dass wir auch ins Himmelreich gehen und dass wir Gott lieben, Welt lieben, wie schön wäre es eigentlich. 그건 impossible, 불가능해요. Das ist aber unmöglich. 그래서 성경에서도 보면 정말 선택을 잘한 신뢰도 많고 선택을 잘못한 신뢰도 많습니다. In der Bibel finden wir auch sowohl positive Beispiele als auch negative Beispiele, wo sie gute oder schlechte Entscheidungen 그것은 getroffen haben. 선택을 잘한 신뢰의 한두 가지만 보면 우리 믿음의 조상 아브라함 Gute Beispiele davon, also eins davon ist der Abraham. 하나님이 너희 본토 친척 아비집을 떠나서 내가 내게 지시한 땅으로 가라. Unser Glaubensvorfahre. Und Gott hat ja befohlen, geh hinaus aus deinem Land und aus deiner Verwandtschaft. 자기 고향을 버리고 하나님이 지시한 땅으로 갔어요. Und dann hat er wirklich sein Vaterland verlassen und in das versprochene Land gezogen. 그래서 그 후손으로 예수님도 오시고 모든 사람에게 구원을 받게 하고 복을 주는 복의 근원이 됐잖아요. Und daher wurde er auch zu einem Ursprung des Segens, weil durch sein Nachkommen ist ja auch Jesus gekommen. 근데 우리가 어떤 것을 선택을 하게 되면 반드시 포기하는 게 있어요. Aber wenn wir uns für irgendwas entscheiden, dann gibt es etwas, was wir aufgeben müssen. 아브라함이 하나님의 말씀을 순종해서 갈 바를 알지 못하고 가나안 땅까지 갔지만 Und Abraham gehorchte dem Wort Gottes. Er wusste nicht, wohin er ziehen soll, aber trotzdem war er gehorsam. 그 조카 롯과 함께 같이 올라왔는데 너무 이제 서로 재물이 많고 해서 갈라져야 돼요. 헤어져야 돼요. Also und mit Lot und mit Abraham zum Beispiel, die beide hatten ja sehr viel Herde und Habe, deswegen mussten sie sich auch trennen. 구원받고 신앙생활 하다가 나중에 하나님 앞에 갔을 때 남는 게 뭐겠습니까? Wenn wir errettet worden sind und wenn wir unser Glaubensleben führen, was sollte übrig bleiben, wenn wir vor Gott stehen? 그 남는 것을 위해서 우리가 살아야 돼요. Natürlich müssen wir dafür leben, dass was übrig bleibt, wenn wir vor dem Herrn stehen. 다른 거는 아무 의미가 Was 없어요. anderes hat wirklich 사도 keine 바울이 Bedeutung. 모든 것을 배설물, 똥으로 여기는 것은 예수 그리스도를 아는 지식이 가장 고상하기 때문에 그렇다고 그랬어요. Und Apostel Paulus, er hat ja das alles anderes für Dreck geachtet, weil er wusste, dass die Erkenntnis von Jesu Christi alles übertroffen wäre. 사도 바울만 그래야 돼요? 우리도 그래야 돼요. Müsste 우리가 nur der 그래야 Apostel 돼요. Paulus folgendes Leben führen? Nein, wir müssen auch so leben. 그리고 거기까지는 제가 오늘 말씀드릴 시간이 없겠지만 사실은 우리가 구원받고 신앙생활하는 게 크게 보면은 두 주제로 나눌 수가 있어요. Aber natürlich habe ich jetzt wenig Zeit, deswegen werde ich nicht so ins Detail gehen. Aber unser Glaubensleben kann ich in zwei Teilen unterteilen. 이 성경 모든 말씀을 두 가지 주제로 요약을 할 수가 있어요. Und diese ganzen Worte in der Bibel kann ich ja in zwei Teilen unterteilen, je nach Thema. 첫째가 뭘까요? Und was ist das erste Thema? 뭐니 해도 구원, Die Errettung. born again. Die Rettung, wiedergeboren zu 이게 sein. 안 되면 시작이 안 되죠. Und wenn das nicht geschieht, kann man kein 내가 Glaubensleben führen. 구원을 받아야 돼, 확실하게. Müssen wirklich errettet werden, mit 아까- Sicherheit. 자, 그 다음에 우리가 구원받은 다음에 사는 모든 삶을 한마디로 얘기하면 신앙생활이잖아요. Und das andere Thema, was ich zusammenfassen kann, ist ja, nach der Rettung, unser Leben heißt ja Glaubensleben. 구원받기 전에는 신앙생활이 아니에요. Und vor der Errettung, unser 뭐, 교- Leben war kein Glaubensleben. 교회당을 다녀도 뭐 하나님을 믿는다고 해도 그건 종교생활에 지나지 않아요. Vielleicht waren wir ja auch mal Kirchengänger. Wir haben schon mal gesagt vor der Rettung, dass ich an Gott glaube, aber das war ja kein Glaubensleben, sondern ein religiöses Leben. 그러나 우리가 구원을 받고 나면 구원받은 이후에 주님 앞에 갈 때까지 사는 모든 삶이 바로 신앙생활이에요. Aber wenn wir einmal errettet worden sind, bis zu dem Zeitpunkt, wo wir vor dem Herrn stehen, unser ganzer Prozess heißt ja eigentlich Glaubensleben. 기본적으로 이 주님을 의지하고 그 가운데 살아야 되는데 항상 거기서 벗어나서 살려고 해. 그래서 이제 세상에서 보면은 WWJD라는 그 약자가 있는데 인터넷 찾으면 나와요. Wir müssen uns auf Gott verlassen, aber halt, wir haben nicht die Natur, auf Gott zu verlassen, sondern egozentrisch zu sein. 영어로 하면은 What would Jesus do?
독일어로 제가 찾아봤더니 was würde Jesus tun 이렇게 나오더라고요. Also es gibt so eine Abkürzung, heißt WWJD, heißt What would Jesus do? heißt ja, was würde Jesus tun? 그래서 오늘 이제 그 우리가 선택해야 될 것이 뭔가를 이제 쭉 얘기하고 있는데 어떻게 보면 그렇게 어렵지가 않아요. Also ich rede ja heute darüber und davon, was für eine Entscheidung wir treffen müssen. Und dieses Thema ist gar nicht kompliziert. 너가 직장을 택해야 되는데 이 직장은 보수는 엄청나게 많아요. Nehmen wir an, ich muss für diesen Arbeit entscheiden und die Kompensation ist sehr groß. 근데 아침에 일찍 출근해서 저녁 늦게까지 퇴근해야 돼. Aber ich muss 일해야 돼. von frühmorgen anfangen zu arbeiten bis zu spät abends. 내 신앙생활 할 수 있는 시간은 거의 없어요. Und es bleibt nur noch wenig Zeit für mein Glaubensleben. 그러나 이 B라는 직장은 적당한 시간 근무를 할 수가 있고 봉급은 셀러리는 아까 거기보다는 상당히 적어요. Nehmen wir an, es gibt eine andere Option, heißt, ich habe gute Work-Life-Balance, aber ich werde dafür weniger bezahlt. 그러나 우리 가족이 살아가는 데는 그런 대로 살아갈 수가 있어요. Aber trotzdem kann ich ja meinen Lebensunterhalt bezahlen. 그럼 어디를 택해야 돼요? Für was für eine Entscheidung sollen wir 그래서 dann 지금 treffen? WWJD처럼 이때 그러면 예수님이라면 어떻게 하실까 생각하면 쉽게 답이 나온다고 생각해요. Also deswegen WWJD, also was würde Jesus machen und tun? Also wenn wir daran denken, können wir leicht eine Entscheidung treffen. 그럼에도 불구하고 돈 많이 받는데 신앙생활을 힘든 대로 택할 수도 있지만 그거를 제어를 해야 돼요. Trotzdem könnte man ja sich auch dazu neigen, zu dem Job zu entscheiden, wo man viel Geld verdient, aber diese sündhafte Natur müssen wir erstmal enthalten. 그럼 두 가지 상충되는 일이 있을 때 우리는 하나님의 말씀을 따라야 되는데 어떻게 따라야 될까? 항상 그때마다 하나님이 답을 주시는 거예요. Also wenn wir einen Konflikt haben, inneren Konflikt wegen zwei unterschiedlicher Optionen, dann müssen wir erstmal unser 출애굽기 1장 19절에 보면 산파가 바로에게 대답하되 히브리 여인은 애굽 여인과 같지 아니하고 건장하여 산파가 그들에게 이르기 전에 해산하였더이다 하매. müssen wir erstmal Gottes Wort folgen und er hat gerade Vers 19 vorgelesen. 우리가 앞으로 살아가면서도 지금까지 겪었던 어떤 어려움보다 더 큰 어려움이 얼마든지 있을 수도 있어요. Und es kann ja auch sein, während wir unser Leben leben in der Zukunft, werden wir noch schwierige Sachen konfrontieren. 그래서 오늘 배운 말씀을 통해서 정말 내가 어떻게 살아가야 될지를 잘 생각하시고 언제라도 하나님은 내가 앞으로 나아갈 수 있도록 천국에 갈 때까지 모든 시험을 극복하고 넘어갈 수 있도록 지켜주신다는 그 확신이 있어야 돼요. Deswegen denken Sie gut über das Wort nach, was Sie heute gelernt haben. Und bitte denken Sie auch jederzeit an Gott. Er würde mir auch helfen, immer Fortschritte zu machen, bis zu dem Zeitpunkt, wo ich in den Himmel komme.